Adam, der Sündenfall und der Ursprung der Sünde. Diese christlichen Dogmen werden ohne Zweifel durch den naturwissenschaftlichen Nachweis einer Entwicklung hart getroffen, aber es sind auch die einzigen Dogmen, von denen man das sagen kann, und da sie die logische Grundlage des ganzen Systems bilden, so scheint auf den ersten Blick der Nachweis ihrer Nichtigkeit notwendigerweise den Untergang des ganzen auf ihnen errichteten Baues nach sich zu ziehen. Aber es ist doch die Frage, ob sie für einen reinen Agnostiker überhaupt als nichtig erwiesen sind. Mit anderen Worten, ob meine Grundsätze hier nicht ebenso wie anderwärts den Unglauben in die Flucht schlagen können. Was zuerst Adam und Eva betrifft, so ist schon lange vor Darwin die Geschichte von den Menschen im Paradiese von einsichtsvollen Theologen als allegorisch erkannt worden. Und sicherlich, wenn man sie vorurteilsfrei liest, werden die ersten Kapitel der Genesis immer als eine von einer Geschichte wohl unterschiedenen Dichtung angesehen werden müssen. Man würde sie nie irrtümlicherweise für Geschichte gehalten haben, wenn man an sie nicht mit vorgefasster Meinung im Interesse der Inspiration herangetreten wäre. Doch für den reinen Agnostiker darf es solche vorgefassten Meinungen nicht geben, so dass man heute eine Vermutung gegen ihre Inspiration nicht deshalb allein aufstellen darf, weil sie nicht als Geschichte bewiesen worden ist. Und dies bleibt selbst dann bestehen, wenn wir nicht erkennen können, wovon sie eine Allegorie sein soll. Denn wenn sie inspiriert ist, so hat sie sicherlich in der Vergangenheit gute Dienste geleistet und kann dies auch noch heutzutage tun, indem sie einen allegorischen, wenn auch nicht wörtlich zu nehmenden Ausgangspunkt für den göttlichen Erlösungsplan bildet. Vergleich der Beweisgründe für die natürliche und für die geoffenbarte Religion. Man hat oft gesagt, dass die Entwicklung der organischen Lebensformen einen ebenso guten Beweis für eine Zwecksetzung liefert wie eine Schöpfung im Einzelnen, weil ja alle Tatsachen der Anpassung, in denen der Beweis besteht, für beide Fälle dieselben sind. Man übersieht aber dabei, dass auf diese Weise gerade das, was in Frage steht, für das Ergebnis vorausgesetzt wird. Die Frage ist, sind diese Tatsachen der Anpassung an sich ein ausreichender Beweis dafür, dass ihre Ursache eine Zwecksetzung war? Aber wenn mit Recht zugegeben werden muss, dass bei der Annahme einer Entwicklung aus natürlichen Ursachen die Tatsachen der Anpassung von derselben Art sind wie alle anderen Naturtatsachen, so kann auf sie nicht mit mehr Berechtigung als auf irgendwelchen anderen Naturtatsachen ein Beweis für eine Zwecksetzung aufgebaut werden. So sind also die Tatsachen der Anpassung gleich allen anderen nur dann als Argument für eine Zwecksetzung zulässig, wenn man annimmt, dass alle natürliche Kausalität geistigen Charakter hat und diese Annahme setzt einfach die Bejahung der Frage nach der Zwecksetzung voraus. Unter der Voraussetzung, dass sie aus natürlichen Ursachen stammen, sind also die Tatsachen der Anpassung nur dann als ein an sich guter Beweis für eine Zwecksetzung zu gebrauchen, wenn bereits angenommen worden ist, dass sie, weil aus natürlichen Ursachen entspringend, eine Zwecksetzung fordern. Die natürliche Religion gleicht der geoffenbarten Religion im Folgenden: Nehmen wir beide als göttlich an, so können beide, soweit die Vernunft uns führen kann, den Nachweis eines Zweckes nur so weit führen, dass sie für die Frage nach demselben ernstlich Aufmerksamkeit erregen. Mit anderen Worten, in Bezug auf beide muss der Standpunkt der reinen Vernunft der reine Agnostizismus sein. Man beachte, dass die Unzulänglichkeit der Teleologie oder der Zwecksetzung in der Natur als Beweis für den Theismus von allen intelligenteren Christen aller Zeiten anerkannt worden ist. Doch ist diese Anerkennung seit Darwin allgemeiner geworden. In dieser Hinsicht möchte ich besonders auf Pascal und viele andere Schriftsteller hinweisen. Hierin liegt eine zweite auffallende Analogie zwischen Natur und Offenbarung, angenommen, dass beide denselben Urheber haben, das heißt gerade so wie die entwicklungsgeschichtliche Methode bei beiden dieselbe ist. Wenn die Annahme einer Zwecksetzung bei beiden, das heißt Natur und Offenbarung, der Übersetzer berechtigt ist, so geht daraus hervor, dass jene Annahme bei beiden in gleicher Weise nur durch das Organ unmittelbarer Anschauung erwiesen werden kann, das heißt durch jene andere Seite des menschlichen Fassungsvermögens, durch welche die Vernunft ergänzt wird. Hier stellen wir wieder die Analogie fest. Und wenn jemand auf diese seinen Verstand ergänzende Weise die höchste Wahrheit erfassen kann, nehmen wir dies einmal an, so ist es seine Pflicht, sein geistliches Augenlicht zu üben, indem er nach Gott in der Natur wie in der Offenbarung sucht. Und dann wird er immer vorausgesetzt, dass es einen Gott gibt und dass er sich von denen, die mit Fleiß nach ihm suchen, finden lässt,
erkennen, dass sich seine subjektiven Zeugnisse für Gott in der Natur und in der Offenbarung gegenseitig stärken, und so gewinnt er für seine Vernunft ein weiteres Zeugnis. Die Teleologie der Offenbarung ergänzt die Teleologie der Natur, und so gewinnen sie für den geistlich gerichteten Menschen logisch und gegenseitig immer mehr Gewissheit. Palis Schriften bilden eine ausgezeichnete Erläuterung für die Übereinstimmung des teleologischen Arguments aus Natur und Offenbarung, obgleich sie eine sehr unvollkommene Erläuterung des Letzteren für sich allein genommen sind, denn da Paley allein das Neue Testament und auch dieses nur sehr teilweise behandelt, so ignoriert er alles, was Christo vorherging, und vieles von dem, was nach den Aposteln geschah. Übrigens scheint Paley selbst die Ähnlichkeit des Arguments, wie es in seiner natürlichen Theologie bzw. in seinen Beweisen für das Christentum entwickelt ist, nicht bemerkt zu haben. Aber niemand hat im Übrigen für beide Fälle den Beweis besser geführt als er. Sein größter Fehler lag darin, dass er nicht bemerkte, dass dieses teleologische Argument an sich in beiden Fällen nicht ausreicht, um zu überzeugen, sondern nur um ernstlich Aufmerksamkeit zu erregen. Paley stellt es überall so dar, als ob solch ein Appell an die Vernunft allein schon genügte. Er sieht nicht, dass in diesem Fall kein Raum für den Glauben übrig bliebe. Mit anderen Worten, er erkennt nicht das geistliche Organ des Menschen und das Objekt, durch welches es ergänzt wird, die Gnade in Gott. Insofern ist er kein Christ. Und mag nun Theismus und Christentum wahr oder falsch sein, sicher ist, dass das teleologische Argument allein nicht zur Überzeugung, sondern zum Agnostizismus führen muss. Wenn es a prioristisch unwahrscheinlich ist, dass ein Mensch ein Wunder ohne ein sittliches Objekt vollbracht haben sollte, so kann dies leicht mit der Unwahrscheinlichkeit verwechselt werden, dass Gott es mit einem entsprechenden sittlichen Objekt vollbracht hat. Die erstere Unwahrscheinlichkeit ist unermesslich groß, die letztere ist wie die Unwahrscheinlichkeit der Theorie des Theismus gleich Null. Christliche Dämonologie. Man wird sagen, wenn du auch die a prioristischen Einwendungen gegen die Wunder aus a prioristischen Gründen hinwegzuschaffen suchst, so bleibt doch die Tatsache bestehen, dass Christus den landläufigen Aberglauben in Bezug auf die Besessenheit vom Teufel annahm. Dadurch, dass dabei von Teufeln gesprochen wird, verliert die ganze betreffende Erzählung ihren Wert. Du musst also eins von beiden wählen, entweder war die landläufige Theorie richtig oder nicht. Wenn du sagst, dass sie richtig war, so musst du zugeben, dass dieselbe Theorie für alle ähnlichen Stufen der Kultur gilt, aber nicht für die späteren Stufen, und dass daher die Naturwissenschaft der erfolgreichste Teufelaustreiber ist, obgleich sie nicht durch den Glauben an die Theorie, sondern durch die Verwerfung derselben wirkt. Beachte, dass die betreffenden Krankheiten durch die Überlieferung so klar beschrieben sind, dass sie unmöglich missverstanden werden können. Dann musst du annehmen, dass sie anno Domini 30 von Teufeln und an der 1894 von Nervenstörungen herrührten. Sagst du aber, die Theorie sei falsch, dann musst du entweder annehmen, dass Christus es nicht besser wusste oder dass er die Unwahrheit sagte. Die Antwort lautet, dass beide Annahmen vom Christentum akzeptiert werden können. Des Beweises wegen können wir einmal die Frage beiseite lassen, ob Christus die Teufelslehre selbst wirklich annahm oder ob ihm dieselbe durch seine Biographen nach seinem Tode zugeschrieben wurde. Wenn Christus wusste, dass die Tatsachen nicht Teufeln zuzuschreiben waren, so muss er auch gewusst haben, dass es das Beste war, die landläufige Ansicht anzunehmen, anstatt das Volk durch einen pathologischen Vortrag zu verwirren. Wenn er es nicht wusste, ja, warum sollte er es denn wissen, hatte er sich doch vorher seiner Allwissenheit entäußert. Freilich, wenn er die landläufige Ansicht geleugnet hätte, so würde er einen Beweis naturwissenschaftlicher Erkenntnis oder naturwissenschaftlicher Anschauung gegeben haben, die weit über die Kultur seiner Zeit ging, aber dies würde nicht mit seiner in zahllosen anderen Fällen bewiesenen Methode übereinstimmen, und diese bestand darin, dass sie seine göttliche Sendung niemals durch vorwegnahme naturwissenschaftlicher Kenntnisse kundgab. Die besondere Frage nach Christus und der Dämonologie ist also nur eine Teilfrage einer viel größeren Hauptfrage. Darwins Bedenken. Auf Darwins Einwand, dass nur ein so kleiner Teil der Menschheit von Christus je gehört hat, gibt es mehrere Antworten. 1. Nehmen wir an, dass das Christentum wahr ist. So ist es die höchste und letzte Offenbarung, das heißt, der Plan der Offenbarung folgt der Entwicklungslehre.
Gerade daraus ergibt sich, dass der größte Teil der Menschheit nie etwas von Christus hören konnte, nämlich alle, welche vor seiner Ankunft lebten. 2 aber diese waren nicht ohne Bezeugung geblieben. Sie hatten alle ihre Religion und ihr sittliches Bewusstsein, jeder nach seiner eigenen Entwicklungsstufe. Daher hat Gott die Zeiten der Unwissenheit übersehen, Apostelgeschichte 17, 30. 3 Zudem waren diese Menschen nicht von Christi Wohltaten ausgeschlossen, denn es wird gesagt, dass er für alle Menschen starb, das heißt, wenn er nicht gewesen wäre, würde Gott nicht die Zeiten der Unwissenheit übersehen haben. Die Wirkung der Erlösung wird als transzendental dargestellt und als nicht davon abhängend, dass jemand von dem Erlöser gehört hat. 4 Es ist wunderbar, dass gerade Darwin diesem trügerischen Argument unterlegen ist, denn es hat ja gerade durch die Entwicklungslehre seinen Todesstoß erhalten, das heißt, wenn es wahr ist, dass die Entwicklung die Methode natürlicher Kausalität gewesen ist, und wenn es wahr ist, dass die Methode der natürlichen Kausalität von einer Gottheit abhängt, dann folgt daraus, dass dies späte Erscheinen Christi auf der Erde absichtlich gewesen sein muss. Denn es ist sicher, dass er nicht früher erscheinen konnte, ohne dass dadurch die Entwicklung verletzt worden wäre. Daher musste er nach der Theorie des Theismus dann erscheinen, als es geschah, das heißt in dem Augenblick der Geschichte, in dem es zuerst möglich war. Auch aus anderen Gesichtspunkten ergibt sich, dass die Zeit, in der Christus erschien, die geeignetste war. Selbst weltliche Geschichtsschreiber stimmen darin überein, dass die Zeitumstände zusammenpassten und führen den Erfolg seines sittlichen und religiösen Systems auf diese Tatsache zurück. So auch die, welche sich mit vergleichender Religionswissenschaft beschäftigen. Schlussbemerkung des Herausgebers. Der intellektuelle Standpunkt dem Christentum gegenüber, welcher in diesen Notizen ausgesprochen ist, kann man bezeichnen als 1 reinen Agnostizismus auf dem Gebiet der sich in dem naturwissenschaftlichen betätigenden Vernunft, verbunden mit 2 einer klaren Erkenntnis der geistlichen Notwendigkeit des Glaubens und der Berechtigung und des Wertes seiner Anschauungen, 3 als eine Empfindung der positiven Kraft der historischen und geistlichen Zeugnisse für das Christentum. George Romanes kam in diesen Notizen, wie auch in der mündlichen Unterhaltung, zu der Erkenntnis, dass es vernünftig sei, an das Christentum zu glauben, bevor er die Kraft oder die Gewohnheit des Glaubens wieder erlangt hatte. Sein Leben ging bald, nachdem er diesen Standpunkt erreicht hatte, zu Ende, aber es wird niemanden überraschen zu hören, dass der Verfasser dieser Gedanken noch vor seinem Tode zu jener vollbewussten Gemeinschaft mit der Kirche Jesu Christi zurückgekehrt ist, auf die zu verzichten er sich so viele Jahre hindurch aus Gewissensbedenken gezwungen sah. So wurde es in diesem Falle dem Manne reines Herzens nach langer Zeit der Finsternis noch vor seinem Tode vergönnt, Gott zu schauen. Denn du hast uns für dich gemacht, und unsere Herzen sind unruhig, bis sie in dir ruhen.